Einen wunderschönen guten Tag, ihr Lieben, und herzlich willkommen zum ersten Video zu F123. Wir haben ein Team-Reveal, und zwar Konnersport Racing Team. Und ich würde sagen, da gucken wir mal rein. 8 Minuten 26 geht das Video. Wir reacten mal so ein bisschen drauf, gucken mal rein. Ich habe mich schon so minimal spoilern lassen, dass am 1. Mai so die ersten Infos, der erste Trailer zum Spiel kommen sollen. Da wird es natürlich auch noch ein Infovideo geben, aber wir steigen jetzt mal rein mit Konnersport Racing Team. Let's go! Hello. Also ganz kurz, da ist schon die erste Info. Konnersport is a fictional racing team that will feature an EA Sports F123. Also Konnersport ist ein erfundenes Rennteam, das in F123 drin sein wird. Spoiler, F123 wird erscheinen und wird von EA Sports gepublished. Hello and welcome to the launch of the all-new Konnersport car, one of F1's most anticipated reveals. Welche F1-Show hostet sie denn nochmal? Weil die hat ja auch eine bei irgendeiner F1-Show hostet sie, das weiß ich. For some time. We've already seen the Red Bull team with Max Verstappen and Sergio Perez dominating the podiums. And what an astonishing start Alonso is having, pulling Aston Martin into contention. It's great to see Fernando doing well. Aber das ist jetzt ein bisschen komisch, dass es ja ein 2023er Team ist und sie führt jetzt an, was 2023 schon passiert ist. Hä? Of course, you can never write off Lewis Hamilton and the Mercedes team as Doch, für 2022 und 2023 vom WM-Titel schon, ja. they move through the gears and start picking up points. And with the new team coming to the party as well, it's going to be exhilarating stuff. I just cannot wait for how this car is going to perform. But now it is my absolute pleasure to introduce you to our all-new car on the starting grid for F123. This is Konnersport. There's a huge amount of buzz in the paddock associated with Konnersport. The car will look great on the grid. Let's see how it performs on track. Er klingt, der letzte, der klang jetzt ein bisschen wie Charles Leclerc. Ey, gute Präsentation, schön bis jetzt. In Devon Butler, they have one of the most exciting drivers of the modern era. Competition is welcome. It's great to see another team on the grid. Ah, das war jetzt Max Verstappen. Es ist tatsächlich, also das sind tatsächlich die realen Fahrer, die man da hört. Lol. Die Nase ist so ein bisschen wie die vom Alpha Tauri, oder täusche ich mich gerade? So beim letztjährigen Alpha Tauri. Now joining me is Malawian-born Red Bull Racing content creator and Twitch F1 sensation, Dirk F1 Ellie? Nee. Now this man is already a legend with vast experience in F1 and motorsports, both in the real and virtual worlds. His new role with Red Bull showcases racing and talent across social media. Please welcome the Twitch sensation himself, Dirk Chocolates. Dirk, welcome. It's fantastic to have you here with us today. It's a pleasure to be here. Now, I've been following your Twitch commentary this season. You've clearly been quite revved up about what's been going on. So tell us, how do you feel about this season so far? Yes, it has been an absolute quality season so far. The Red Bulls have been absolutely dominant and I've been loving it. Devon Butler is now driving for Konnersport and that is so exciting. He's a cocky and mercurial talent, but we know that he has a massive potential to go along. Ich finde es immer noch ein bisschen komisch. Also mir ist schon klar, was die Intention dahinter ist. Ja, sie wollen natürlich ja jetzt über die aktuelle Saison auch sprechen und es ist ja jetzt Ende April. Ich meine, jetzt kann man nicht so tun, als wären die ersten Rennen nicht geschehen. Aber ich finde es trotzdem komisch, ein neues Team anzukündigen und im Rahmen dieser neuen Teampräsentation quasi... Es steigt ja kein Team während der Saison ein. Und dass jetzt ein Red Bull Content Creator quasi ein anderes Team als Red Bull promotet, ist irgendwie auch komisch, wenn man das, also ich verstehe schon den Hintergedanken, wie das gedacht ist, aber es ist irgendwie ein bisschen komisch, dass es so dieses Team präsentiert wird. Die Aufmachung ist trotzdem halt mega cool gemacht. Nur bei so gewissen Details hätte ich das vielleicht ein bisschen anders gemacht, wenn du schon wirklich so die Leute reinziehen willst. Ich hätte einfach gesagt, okay, wir sind jetzt vielleicht 2 Monate zu spät zur Party, aber wir präsentieren jetzt quasi das neue Team. Und dann ziehst du es halt vollkommen durch, dass du halt wirklich so diese Tour fährst, wie jedes F1-Team ihr neues Auto präsentiert und nicht, ja, zur Mitte der Saison, lass uns mal darüber reden oder keine Ahnung was.
with that massive ego. Now, what are your feelings on that? Mach's ein He bisschen lauter. certainly isn't shy about coming forward with his opinions. He's quite abrasive with his style. He's quite an aggressive driver. You need a little bit of ego and that aggression in Formula One, so that's how you get to the top. Right. Now, unfortunately, Konnersport's star driver is headed for the track and cannot be with us today, but we do have him on a call. Hello. Ja, Devin Butler ist wieder mit dabei, für die Leute, die es nicht gehört haben in der bisherigen Präsentation. Devin. Yo, Naomi. Hey, Dirk. Well, thank you so much for taking out the time today to call in. How are you feeling about the switch to Ich mag aber den Overall sehr gerne. Sieht sehr cool aus. this new team and this new car? Listen, it's great to be in a team that believes in what you can do and is just smart enough to get out of the way and let me do what I do best. I won't lie, it's been hard work bringing them around to what I like to call the Devin Butler way of doing things, but... Boah, wie unangenehm. Boah, Devin Butler ist halt wirklich dieser komplette Antagonist in jeder Hinsicht. Ich hoffe, man kann den wieder komplett platt machen. We're mostly there, and yeah, ready to hit the track. Now, how do you feel about the new Konnersport car? Do you think it's going to stack up against the competition? Naomi, that is too soon to tell, but if the car's got any chance of topping the podium, then I am the guy who's going to get us there. You can tell the front runners to keep their eyes on their mirrors, because it won't be long before I am gunning for them. Devin, it's good to see you back on the track, mate. I'm sure you're going to have a great season. Sorry, Spice on the just track. pulling into the track. I gotta run. Ciao, bye. Ja, also, das ist, glaube ich, schon so... Ich kann mir schon vorstellen, dass das jetzt quasi dann so eine kleine implizite Bestätigung sein könnte, dass jetzt ein neuer Story-Modus kommt. Weil sonst würde man Devin Butler ja nicht zurückholen. Der ist ja 1921 aufgetaucht. Das waren ja die Story-Games. Anscheinend geht's jetzt weiter. And now let's bring out a very special guest to talk about how the car was built. The Dave Gaming. inspiration, the design, and the aspiration. Please give a massive warm welcome to the Senior Vice President of Konnersport, Tim Fellows. Welcome, Tim. Thank you so much for coming onto the show. We know how busy you must be at the moment. Thanks, Naomi. Hey, Dirk, how exciting is this? It's absolutely brilliant to be here and to have you on the show. I'd love to know how you're feeling right now, getting so close to the car reveal. Pretty emotional, to be honest. Well, we can completely understand that, so we won't keep you waiting any longer because it is the moment that you've all been waiting for, the moment we've been highly anticipating. It's time to reveal the new team car, Konnersport. Rein. Sieht geil aus. Es erinnert mich sehr an meine ersten Lackierungen in F1 2021. Damals wurde ich die ganze Zeit, ja, ich sag mal freundlich belächelt, jetzt nicht ausgelacht, ne, so meine ich es nicht, aber damals meinten alle so, ja, LA Lakers Auto, Dave. Es sind auch teilweise die Fake-Sponsoren, so Avolo kenne ich auf jeden Fall noch aus F1 21 oder 22. Die Nase ist anders. Die Nase ist nicht die letztjährige. Die ist auf jeden Fall eckiger geworden an der Spitze. Die könnte ruhig noch schmaler sein, finde ich. Die Seitenkästen sind aber schon so ein bisschen wie beim Standardauto. Ich hoffe wirklich, man hat einfach schmalere Nasen. Alter, das ist halt cool gemacht. Ist es da reingeschoppt? Oder ist das... Es sieht ein bisschen reingeschoppt aus. Ist auch egal, es ist cool gemacht, es ist sehr, sehr cool gemacht. Die Fahrzeugnummer ist noch 2 zu niedrig, aber hey, die kriegen nur coole Fahrer. Tim, the car is looking absolutely brilliant. I can imagine you're only excited to finally have the covers off. I speak for everyone at Konnersport here. Seeing all the hard work and dedication. Das ist jetzt wieder ein anderer Gelbton. The passion of the team. Ich versuche die ganze Zeit herauszufinden, ob das jetzt original ist oder nicht. Ey, Parsec ist ein existierendes Programm tatsächlich. Damit kann man hier über Internet LAN spielen, glaube ich, oder so. The quality of the Oder, wie war das nochmal? Splitscreen, glaube ich. engineering, the desire of the pit crews, just the commitment of everyone. It's truly inspiring. I feel very proud.
das sieht halt schon sehr, sehr nach echtem Auto aus, ne? You should be very proud. Now, I'd love to know, what are your ambitions for this first season? What does a first successful season look like for your team? Well, I guess it's the same for us as everyone. The key will be performance. Then it's a bit of consistency, try and pick up a few points along the way. We'll develop the car. Netto, kennt man auch. And the team. And we'll just keep pushing ourselves until we get to a point that we're all collectively happy out of where we want to be. I can only imagine the team confidence back at the factory is sky high. How is it over there? I think we all... Nieska Ottoman, kennt man auch. Wer ist noch da hinten als Sponsor drin? Peng! I think we all just want to go racing. I mean, we've got a car that I feel can compete, and we've got a chance of being right up there. Now tell me, I want to understand a little bit about the process of what it takes to get to where we are today. For sure, we started with our existing structure, and we went from there. You need a solid base to build from. Die Felgencover sehen cool aus. That's the engineering, the software simulations, pit stop crew, etc. And then you add all the bits that give you a bit extra, those little bits of magic. Well, talking about those little bit of extra magic, let's talk about your drivers. How do they fit into the Konnersport dream, and what's Wir sind wahrscheinlich dann der Teamkollege von Devin Butler, ne? Devin been like to manage? Well, Devin is Devin. He's not everyone's cup of tea. He's highly opinionated, he's pretty ego-driven, but he has given us something unique. His driver insight, and he is so well respected in the F1 world, has helped us build this exceptional car. And with Devin, I think we've got a potential future world champion. Immer. Oh je. Warum ist hier diese Extrakante noch? Nein! Oh, es ist ein bisschen schief. Nein! Champion. Wow, fantastic. Well, Tim, it has been an absolute pleasure having you here, and I can only wish you luck for the rest of the season. Thank you both so much for having me. Thank you so much for coming. Okay, well, now that we've heard the team's perspective, let's talk to an expert F1 commentator, co-founder of P1, and all-round superfan. Please welcome Matt Gallagher. Matt Gallagher, cool. Ja, da gab es ja auch irgendwie letztens so Themen, Diskussionen und sowas bezüglich WTF1 und dann sind sie halt einfach weggegangen. Er und Tommy hieß der andere, glaube ich. Hi, Matt. Thank you so much for joining us. Now, before we get into anything, I must get your reaction on this brand new car. It's great, isn't it? Especially under the lights. It's a thing of beauty. How do you think it's going to perform on the track this season? Well, as always with a new car on the grid, it's exciting, but we know that they've signed a star driver, Devin Butler, and so it gives a very strong whiff at the ambition that this team want to achieve something this year. Es ist halt lustig, weil der andere Dude, Tom Fellows heißt er, glaube ich, der wurde gefragt, was er zu seinen Fahrern zu sagen hat, und er hat halt nur was über Devin Butler gesagt. What do you reckon his prospects are this season? He is world champion material. With all the hype about him joining Konnersport and leading the team, it might well be the making of him. Whatever happens, I am sure that the other teams are going to sit up and take notice. Wow, sit up and take notice, you say. Now, what do you think? Are you expecting some podiums in there? New teams and cars, they need a bit of time to gel. But from where I'm sitting, or standing, I guess, and looking at the teams further down the table, this team very much has a chance of being a contender, but we'll have to wait and see. It would be nice to see another team giving more established teams a real run for their money this year. It certainly will, and we can't wait to see it. Matt, thank you so much for sharing your thoughts with us today. Okay, well, we are almost at the final lap of the show. And do you know what, Dirk? I cannot wait to see how this super cool new F1 car delivers on track. They have everything in place and all the right ingredients to fight for the points and podiums. Now, the checkered flag is flying on this show, but there is still plenty more F1 news coming up. So keep your visors up and your eyes peeled for more high-octane news. Thank you for watching, and we will see you very soon. Okay, also vor allem der letzte Shot, das ist jetzt unfassbar cool mit der Lichtshow. Geil. Ja, ey, richtig cool gemacht. Ja, ey, wie gesagt, wenn ich so 2, 3 Sachen gesagt habe, das ist jetzt nicht irgendwie ernst gemeinte Kritik und das haben die total doof gemacht oder so. Nee, Quatsch. Es ist echt cooles Konzept, coole Idee. Und ja, ey, ich find's richtig cool. Also, das Ganze so ein bisschen cineastischer präsentiert. Ich meine,
wir müssen einerseits natürlich die Kirche im Dorf lassen, ne? Ein neuer Modus oder ein paar Cutscenes oder sonst was, das macht noch lange, insbesondere bei Formel 1, jetzt nicht irgendwie das Spiel um das 100-fache besser, klar, aber es ist auf jeden Fall eine sehr, sehr coole Sache. Es sind coole Gedanken reingeflossen und ich finde, das kann man definitiv appreciaten. Jetzt bin ich gespannt, wie das Spiel sich weiterhin entfalten wird und wie letztendlich das sich insbesondere dann spielt. Vielleicht können wir da erste Einblicke bekommen am 1. Mai. Ich kann mir vorstellen, das wird eher so ein kleiner Teaser-Trailer mit so ein paar Hotshots oder so. Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass das dann quasi, ja, so ein paar, also dass es über ein paar Screenshots oder coole Aufnahmen oder so hinausgeht. Vielleicht wird es auch erstmal ein Story-Trailer. Also vielleicht wollen sie dieses Konnersport weiterführen zu, hey, das ist quasi der Breaking Point 2.0 Modus oder sowas. Aber wir werden es am 1. Mai sehen. Vielleicht zeigen sie auch schon so ein bisschen informativer etwas zu den verschiedenen Modi, zu den Sachen, die sie verbessert haben oder sonst was. Ich bin gespannt. Ich bin echt gespannt. Wir werden sehen, wie F1 sich dann entwickelt, entfaltet. Und dass wir jetzt am 1. Mai dann noch konkretere Infos kriegen. Auch noch an einem Feiertag. Ist halt sehr, sehr entspannt. Und ich bin wirklich, wirklich hyped. Also mal gucken. Ich freue mich drauf. Ich denke ihr auch. Gerne mal eure Meinung zu der Konnersport Racing Team 2023 Präsentation in die Kommentare. Ich finde, von den Fahrzeugpräsentationen, die es dieses Jahr gab, könnte das sogar so Top 3 sein. Ich fand, Mercedes war ziemlich cool, die waren sehr, sehr straightforward, am selben Tag Auto noch rausgeschickt, dies, das. Und Ferrari war die beste Präsentation mit Fans vor Ort, Auto direkt auf der Strecke, noch während der Präsentation. Also das kannst du nicht toppen. Aber das war schon nice. Ja. Werte Damen und Herren, wenn es euch gefallen hat, Däumchen, Abo. Bis demnächst, allerspätestens zum 1. Mai. Und ja, lasst ein Abo da, damit ihr nichts verpasst. F1 23, das wird den logischerweise behandelt, nur klar.